Schreibt mir immer noch Fragen und euren Minecraft-Namen in die Kommentare, dann seid ihr irgendwann hier als Statue mit Kopf, entweder im Villager-Dorf, im Trophäenraum oder unter der Treppe. Genau. So, das muss ich immer noch am Anfang sagen, weil das ist ja eh niemand. So, ich höre mir hier und das Zeug, warum habe ich diese Anlage eigentlich immer noch nicht in Betrieb und immer noch keinen Deckel? Den Deckel will ich da schon seit so langer Zeit drauf machen, dass ich, glaube ich, erstmal bald mache. Was macht eigentlich immer eine Baumfarm? Die sieht scheiße aus, wie so ein Riesenteuf. Ich werde mal ausprobieren, um mich zu vielleicht irgendwie wegbekommen. Bis den Hühnern geht, sollte ich auch mal grauen. Ja, aber wahrscheinlich noch nicht die ganze Kiste voll geschissen. So, also dieses Feld, das muss irgendwann mal weg. So. Da hinten noch. So, und dann erstmal wieder pflanzen. Okay. Muss immer alles nachgepflanzt werden, weil ich sonst irgendwann auf dem Trocknen bin. Das war schlecht. Das hat lange gebraucht, bis ich so ein großes Feld hatte. Naja, eigentlich nicht. Das Feld habe ich ja schon ewig gehabt. Aber da muss man, glaube ich, mal was ändern, dass ich seit Jahr und Tag benutze ich dieses gleiche Kackfell, das immer noch scheiße aussieht. Ich bin damit jedenfalls nicht zufrieden. Wenn ich den mal in Betrieb nehmen könnte, dann wird es abgehen. Das sollte ich halt echt mal machen. Ach. Dazu brauche ich noch mehr Strings. Tut mir leid, meine Nase läuft heute irgendwie. Es ist doch früh am Morgen. Ich vertreibe mehr Kummer und Sorgen. So, was kann ich eigentlich noch mit den Seeds machen, außer die Hühner füttern? Nix, oder? Ich schaue mal gerade bei den Hühnern vorbei. Die Hühnern kann schon da sein, dann holen wir uns die Karaten. Karaten. Oh, da sind eigentlich ein paar Eier drin. Ich bin stolz auf euch. Nicht schlecht, nicht schlecht. Da kann man ja gerade was anfangen, hey. Da sind echt viele Eier drin. Und dann abbauen. Ich glaube, das sind noch nicht alle gewachsen. Schade. So habe ich das für rausgehauen. Ne, habe ich nicht. Aber hier habe ich. Scheiße. Hä, ne. Ich habe mal. Das stimmt hier noch. Stimmt noch alles. Stimmt noch alles. So. Oder? Ja. Gut, stimmt noch alles. Dann müssen wir wieder Kürböcke wachsen. So, dann müssen wir die auch gleich einpflanzen. Achso, ich habe das für einen Hasen. Aber das kann ich dann nicht aufnehmen. Kann man doch nicht aufnehmen. Oder nicht zu. So. So. Das ist ja so. Ding geht's los. Lalalala. So, komm mal. Machen wir das hier einmal so hin. Dann ist gut. Wir gehen mal einfach in der Mitte durch. Habe ich denn. Hauptsache ich habe genug Zeug. Womit ich meine Tiere vögeln lassen kann. Ich wollte mir irgendein anderes Wort überlegen. Habe es aber nicht gemacht. Oh Mann. So. Hier auch noch. Habe ich was vergessen. Was mich auch aufregt ist, dass wir hier. Hey. Nicht essen. Essen wir so das gute Fleisch. Das Genüse ist für die Tiere. Wir essen nur das gute Fleisch. So. Zack, zack, zack. So. Und dann. Gehen wir abrufen. Oder? Nee. Mit den Möhren gehen wir zuerst. Na ja. Komm. Wir gehen zuerst mal hier rein. Möhren. Und dann wird gefütet. So. Für jeden. Lass mal. Jeder hier. Einmal durch. So. So. Habt ihr schon? So aus, ne? So. Na ja. Schon Level 15 wieder. Also. Easy. So. Alles klar. Und dann. Gehen wir jetzt ab. Zu den Kühen. Die wollen doch auch. Die wollen doch auch Liebe erfahren. Erfahrt Liebe, meine Jünger. Wuuuuh. Erfahrt die Wunde. Erfahrt die Liebe. So. Dann sind wir gleich mal. Mit dem Level um. Wenn wir uns den Hasen runter. Level 16. Das ist. Easy peasy. Einen. So. Okay. Ja guck. Die 13 werden wir noch irgendwo wegbekommen, oder? Irgendjemand. Die 10 Stück. Ja jetzt noch. Komm, ich bin Level 17. Mal sehen. Ja. Scheiß drauf. Raus. Halt. So. Einmal ratiert. Die Schafe machen wir jetzt nicht. Dafür mache ich noch die Hasen. Sagen wir jetzt nicht, hier ist einer ausgepüxt. Wuuuut. Wuuuut. So. Ich werde angesprungen. Ja. Jeder kriegt hier was. Alter. Diese Herzen. Erfahrt die Liebe. Ja. Ist jetzt gut. Jetzt erfahrt ihr erstmal die Liebe. Hat jeder seinen Partner? Wunderbar. Habt ihr die Liebe schon erfahren? Erfahrt die Liebe. Okay. Oh. Die zwei so nah und doch so fern. Kommt. Die Liebe gibt es auch für uns. Nein. Gibt es halt nicht. Nein. Vergiss es. Ha. Die wollen da raus. Ne. Nicht mit mir, Freundchen. So. Äh. Karotten. Tun wir da rein. Da haben wir schon ordentlich Karotten drin, ne? Road Rabbit. Okay. Der Rest kommt natürlich oben rein. Und dieses Kackschaf. Den ziehe ich jetzt mal das Fell über die Ohren. Den Kackschaf soll ich eigentlich mal das Fell über die Ohren. Oh Mann. Die Nase. Die Nase läuft. Ich putze mir mal einfach die Nase. So. Könnt mich alle mal. So. Mach ich jetzt. Pass auf. Es hat sich jetzt weniger cooler als angehört, als ich dachte. Ähm. Oh, diese Kackviecher. Ohne Witz. Bixen doch eh die ganze Zeit aus. Alle mal umbringen. Da stehe die Augen im Bild. Oder zwei Leder. Und noch ein paar Karotten. Oh, diese Töne, die sie von sich geben. Oh mein Gott. Gott. Da gehe ich jetzt echt mal rein. Da kann ich sie wenigstens auch wieder pflanzen. Nach pflanzen. Aber diese Schafe, die gehen wir jetzt tierisch auf den Senk. Sondern das ist das eine, was jetzt abgehauen ist. Tschüss. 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 Ich bahne mir einfach mal eine Schneise einmal durch. Tschüss. Jeder, der mir im Weg steht, muss halt leider dran glauben. So. Die kriegt mehr Platz. Ist das nicht toll? Ach. Ach. Oh. Diese Kackviecher. Halt die Presse. Aha. Äh. Bäh. Äh. Ah. Ah. So. Komm, komm, komm. Ja. Ja, der wird ausgedrückt, den gibt's. So. Ich brauch nicht so viel rosa. Rol auch nicht. So viel weiß brauche ich auch nicht. Zu viel weiß. Komm. So. Zu viel weiß. Zu viel weiß. Okay. Noch weiß. Weiß, weiß, weiß. So, jetzt ist es gut. Jetzt ist es schon schon wieder dunkel. Jetzt geh mal pennen. Da rollen wir das Zeug ein. Da steht noch eins, ne? Das geht gar nicht. Fickst mir mein Gras weg. Verpiss dich. Okay. So, aber wir haben es geschafft. Jetzt haben wir hoffentlich irgendwann mal unsere Ruhe. Ist jetzt schon wieder dunkel, ne? Ja, sehen wir uns gleich wieder.